ja klar, ich bin nur auf Einzelnen. Gerade deshalb sollte man nicht mit Sandpfötchen anfassen. Auf einem Elefantenfriedhof hat ein junger Prinz nichts zu suchen. Oh, ein Elefanten, was? Cool. Oh nein, nicht Plappermaul. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Ach, tu mir aber den Gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt schön spielen. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. Warte, warum bin ich denn hier? Das gibt's doch gar nicht. Ja, doch. Ja. Doch, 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 doch. Jetzt zu dritt. Jetzt zu dritt. Jetzt wird's lustig. Jetzt wird's immer lustig. So mal erwachsen. Ja, das kommt später. Aber dann brauche ich nicht mehr. Ach so, der Elefantenfriedhof, ja. Du musst immer alles verraten. Okay. Gefahr? Ha! Ich hab keine Angst vor Gefahr. Hörst du nicht Gefahr? Ich lach dir ins Gesicht. Na nun, labern sei, was haben wir denn da? Kein Schimmer, Schenz. Was meinst du jetzt? Ja, dasselbe habe ich auch gerade gedacht. Diese drei sind aber ziemlich dreist. Aber nur aus Versehen, das kann ich Ihnen versichern. Ein kleiner Navigationsfehler. Oh, warte mal, Momentchen, Momentchen. Dich kenne ich doch. Du bist Mufasas kleiner Luftkuss. Gnädigstem Schätzen wohl, ich bin sein Hauf- und Hofmeister. Dann bist du also der zukünftige König. Und was machen dann kleinen Königen, die ihr Königreich... Ja, komm, das bist du. Und was macht man mit kleinen Königen, die ihr Königreich verlassen? Ihr könnt gar nichts mit mir machen. Theoretisch könnten sie schon, wir sind ja auf ihrem Land. Aber Sasu, du hast mir gesagt... Warte. Sie will nichts, als aber eine dreckige, dumme Aasfresser. Sagte Fakt, Nichtelfich, Dummleform. Wer soll hier Dummleform sein? Meine Güte, ja, oh, sieh doch die Sonne, wir müssen nach Hause. So eilig, wir würden uns... Entschuldigung! Wir würden uns tierisch freuen, wenn ihr zum Essen bleibt. Ja, wir haben euch nämlich zum Fressen, ja! Nein, warte, wir fressen noch einen. Wie wär's mit Löwenmausalat? Gut, was? Was, Ed? Hey, wollten wir das Essen eigentlich roh? Klar, wieso? Weil's gerade durchbrennt! Jetzt kannst du gehen. Oh Mann, dieser dünne Mufasa. Ich werde eine Woche nicht sitzen können. Andy, das warst du. Entschuldigung. Nochmal. Also, ja. Oh Mann, dieser blöde Mufasa. Ich werde eine Woche nicht sitzen können. Das ist nicht komisch, Ed. Halt die Klappe! Er hat damit angefangen. Seht euch nur an. Kein Wunder, dass wir in der Nahrungskette ganz unten rumsabbern. Ja, Mann, ich hasse Rumsabbern. Wenn es diese blöden Löwen nicht gäbe, würden wir hier den Laden schmeißen. Ja, Mann, ich hasse Löwen. So protzig. Und haarig. Und stinkig. Und Mann, sind die hässlich. Ganz so schlimm sind wir Löwen auch wieder nicht. Ach, Ska, du bist's nur. Wir hätten schon Angst, es könnte jemand Wichtiges sein. Ja, Mufasa zum Beispiel. Ja. Verstehe. Das ist ein mächtiger Löwe. Du sagst es, ich zittere schon, wenn ich seinen Namen höre. Mufasa. Sag's doch mal. Mufasa. Mufasa. Das kribbelt. Ich bin von Idioten umgeben. Naja, du Scar, ich weiß, du bist einer von uns. Ich meine, du bist ein Kumpel. Entzückend. Aber hey, das gefällt mir. Er ist doch nicht König, aber er nimmt sich trotzdem so vornehm. Ja, hey, Ska, hast du was zu fressen dabei, hä? Pressi. Eigentlich habt ihr das gar nicht verdient. Ich habe euch diese Löwenkinder praktisch zum Geschenk gemacht. Aber nicht mal die habt ihr beseitigen können. Also, es ist doch nicht so, als ob wir alleine da waren. Ja, was hätten wir tun sollen? Und Wasser töten? Erraten. Und jetzt brauchen wir wieder Equitas. Die Kamera springt um zu und... Nein. Das hörst du jetzt gleich. Okay. Alles klar, Kleiner.
Ich glaube schon. Du könntest tot sein. Ich habe dich gerettet. Hm. Naja, Puma hat geholfen. Ein bisschen. Vielen Dank für eure Hilfe. Hey, wo willst du hin? Nirgendwo. Nee, das sieht trüb aus. Ich finde die Hirsche schon knutterlich. Nein, trüb wie traurig. Ach so. Hast du was ausgefressen, Kleiner? Unmöglich, ihr steht ja ganz oben in der Nahrungskette. Ah! In der Nahrungskette! Gut, woher kommst du? Ist doch egal. Ich kann niemand zurück. Ah, du bist ein Außenseiter. Na, großartig, wir auch. Was hast du angestellt? Etwas Furchtbares. Aber ich will gar nicht drüber reden. Gut, wir wollen auch nichts darüber hören. Hör auf, Timon. Können wir etwas für dich tun? Nein. Es sei denn, ihr könnt die Vergangenheit ändern. Weißt du, Kleiner, mein Kumpel Timon fliegt in solchen Zeiten immer zu sagen, man muss seinen Hintern in die Vergangenheit bringen. Nein. Amateur. Es legt dich lieber hin, bevor du dir noch wehtust. Es heißt, man muss seine Vergangenheit hinter sich bringen. Pass auf. Schlimme Dinge passieren nur einmal und man kann überhaupt nichts dagegen machen, richtig? Richtig. Falsch. Wenn die Welt dir den Rücken kehrt, dann kehre du der Welt auch den Rücken. Ich habe aber was anderes gelernt. Dann solltest du vielleicht etwas Neues lernen. Sprich mir es nach. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Das heißt keine Sorgen. Hakuna Matata. Nein, wir wollten nicht sehen. Oh. Sänger! Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata gilt stets als modern. Es heißt, die Sorgen bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, wir leben danach. Wieso? Weil es danach immer viel schöner ist als vorher. Weißt du, Kleiner? Sur le pont d'Avignon, on y danse tout en rang. Sur le pont d'Avignon, on y danse. Oh, ach, sonst wird mir Wasser nicht von mir verlangt. Was? Was hast du gesagt? Ach, gar nichts. Entschuldigung. Du kennst das Gesetz. Niemand nennt diesen Namen in meiner Gegenwart. Ich bin der König. Ja, Hoheit, Sie sind der König. Ich hab nur ihn erwähnt, um die Vorzüge der verschiedenen Könige zu vergleichen. Hey, Boss! Was ist denn nun schon wieder? Wir haben Huhn mit dir zu rupfen. Hier gibt's keine Hühner. Ska, hier gibt's gar nichts. Nicht mal Wasser. Ja, kein Aas hat was zu fressen. Hier gibt's nicht mal ein Aas, das man fressen kann. Ihr wisst doch, dass die Löwinnen für die Jagd verantwortlich sind. Aber sie wollen nicht jagen. Friss das. Oh, ich... Nein, ich schmecke bestimmt nicht. Ich bin zäh. Unverdaulich. Oh, Sasuke, kein Unsinn. Da fehlt nur eine festliche Garnierung. Was hast du gesagt? Ich sagte nur... Ich sagte... Mit Wasser? Gut. Nun verschwindet. Ja, aber... Wir haben doch Hunger. Hinaus!
Timon! Ja? Hast du dich jemals gefragt, was diese leuchtenden Pünktchen da oben sind? Pumba! Ich muss nichts fragen, ich weiß es! Oh, was sind sie? Na, Glühwürmchen! Glühwürmchen, die da oben feststecken, an diesem großen, blau-schwarzen Ding. Oh, echt? Ich dachte immer, das wären Kugeln aus Gas, die in Milliarden Kilometer Entfernung verglühen. Pumba, bei dir besteht alles aus Gas. Simba, was sagst du dazu? Nun, ich weiß nicht. Ach komm schon, komm schon, jetzt bist du dran. Nun, mir hat mal jemand erzählt, dass die großen Könige der Vergangenheit da oben sind und auf uns aufpassen. Wirklich? Meinst du, wir werden von einem Haufen toter Monarchen beobachtet? Ja, ziemlich dumm. Hab ich ihm was Falsches gesagt? Kleiner Zeitsprung. Mach hier bitte keinen Aufstand, ja? Ich muss nicht aufstehen, du musst aufstehen. Was soll das Affentheater? Hör nicht auf, mir zu folgen. Wer bist du? Die Frage ist, wer bist du? Ich wusste es mal. Jetzt bin ich mir nicht mehr so sicher. Nun, ich weiß, wer du bist. Komm her, das ist ein Geheimnis. Matsch Banana, Wilminu, Wilminabana! Schluss damit, was willst du? Was soll das überhaupt heißen? Es heißt, dass du ein Affe bist. Und ich nicht. Ich fürchte, du bist ein bisschen durcheinander. Falsch! Hier ist nur einer durcheinander. Du weißt nicht mal, wer du bist. Oh, du weißt es natürlich. Natürlich. Du bist Mufasas Junge. Überrascht? Hey, warte! Du kanntest meinen Vater? Wieder falsch. Ich kenne deinen Vater. Nimm's bitte nicht so schwer, aber er ist vor langer Zeit gestorben. Wieder falsch! Nein. Ha! Schon wieder falsch! Er lebt. Und ich kann's dir auch beweisen. Folge nur dem alten Rafiki, er kennt den Weg. Komm mit! Hey, Moment! Warte! Komm schon! Beeil dich! Geh's noch langsamer! Stopp!